This is a speech by Viktor Frankl, a Jewish therapist and Holocaust survivor, addressing collective guilt. I share it in response to numerous requests to condemn either Israelis or Palestinians on my blogs in regards to the current war. Frankl's warnings about resentment have deepened my understanding and love for humanity, and I hope they inspire you to find your own answers to life's toughest questions. In these times of war, my wish is that content like this helps you to focus on the light amidst the darkness. Herr Bürgermeister, liebe Wiener und Wienerinnen, ich hoffe auf Ihr Verständnis, wenn ich Sie jetzt bitten muss, zu dieser Stunde des Gedenkens gemeinsam mit mir zu gedenken, meines Vaters, der im Lager Theresienstadt zugrunde gegangen ist, meines Bruders, der im Lager Auschwitz umgekommen ist, meiner Mutter, die im selben Lager in der Gaskammer ums Leben gekommen ist, und meiner ersten Frau, die im Lager Bergen-Belsen ihr junges Leben hat lassen müssen. Ich bitte Sie aber darum, von mir nicht zu erwarten, auch nur ein einziges Wort des Hasses. Wen sollte ich auch hassen? Ich kannte ja nur die Opfer, aber ich kenne nicht die Täter, zumindest kenne ich die Täter nicht persönlich, und jemanden nicht persönlich, sondern kollektiv schuldig zu sprechen, lehne ich strikte ab. Es gibt keine Kollektivschuld, und glauben Sie mir, ich sage das nicht erst heute, sondern ich habe das vom ersten Tag an gesagt, an dem ich aus meinem letzten Konzentrationslager befreit wurde. Und ich glaube, dass die Männer und Frauen in Österreich, die heute zwischen 0 und 50 Jahren alt sind, kollektiv schuldig zu sprechen, ist ein Verbrechen und ist ein Wahnsinn. Und lassen Sie es mich psychiatrisch formulieren, es wäre ein Verbrechen, wenn es nicht ein Fall von Wahnsinn wäre und dazu noch ein Rückfall in die nationalsozialistische Ideologie der Sippenhaftung. Das sei gesagt denen, die glauben, sagen zu dürfen, dass man sich schuldig fühlen muss oder auch nur schämen muss, irgendeiner Sache, die man zwar nicht selbst getan, ja nicht einmal selbst unterlassen hat, sondern die die Eltern oder gar die Großeltern auf ihr Gewissen hatten nehmen müssen. Und ich glaube, mir sicher zu sein, dass die Opfer ehemaliger kollektiver Verfolgung die Ersten sein sollten und sein werden, die mir da zustimmen, es wäre, denn Sie haben es darauf angelegt, die Jugend von heute den alten Nazis oder den Neonazis in die Arme zu treiben. Lassen Sie mich bitte für einen Moment auf meine Befreiung zurückkommen. Ich bin im ersten möglichen Transport, wenn auch nur illegal möglichen Transport, nach Wien zurückgekehrt, zusammengepfercht mit ein paar anderen Wienern, darunter Frau Rosa Jochmann in einem LKW am 15. August 1945. Seither wurde ich 63 Mal nach Amerika berufen, von Universitäten und so weiter und so weiter. Und jedes Mal von diesen 63 Malen
bin ich zurückgekehrt nach Österreich. Nicht, weil mich die Österreicher gar so geliebt hätten, aber weil ich Österreich geliebt habe, und Liebe beruht, wie wir ja wissen, nicht immer auf Gegenseitigkeit. Wann immer ich in Amerika war, fragt mich der Amerikaner, sagen Sie, Herr Frankl, warum sind Sie denn nicht eigentlich schon vor dem Krieg zu uns gekommen? Und meine Antwort war die, ich musste denen erklären, ich habe Jahre hindurch auf ein Einreisevisum nach Amerika warten müssen, und wie es dann endlich so weit war, dann war es auch schon zu spät. Denn ich habe es einfach nicht über mich gebracht, mitten im Krieg meine alten Eltern allein in Wien zurückzulassen und ihrem Schicksal unter den Nationalsozialisten zu überlassen, sondern es lag näher, dass ich dieses Schicksal zu teilen vorgezogen habe. Und dann sagen die Amerikaner, gut und schön, aber warum sind Sie nicht wenigstens gleich nach dem Krieg zu uns nach Amerika gekommen? Warum sind Sie nach Wien zurück? Haben Ihnen die Wiener zu wenig angetan? Ihnen und den Iren? Und dann sage ich den Amerikanern, schauen Sie, in Wien, da hat es zum Beispiel eine katholische Baronin gegeben, nebenbei bemerkt die Entdeckerin und Förderin des großen Arbeiterdichters Alfons Petzold. Und die hat eine Cousine von mir den ganzen Krieg hindurch in ihrer Wohnung als U-Boot versteckt gehalten und so ihr das Leben gerettet. Und als Gegenstück ein anderes Beispiel. Da gab es einen sozialistischen Rechtsanwalt in Wien. Der hat, wann immer er nur konnte, ebenfalls sich selbst gefährdend, mir Lebensmittel zugesteckt. Wissen Sie, wer das war? Das war der Bruno Pittermann. Und dann frage ich die Amerikaner, jetzt sagen Sie mir mal, warum hätte ich in eine Stadt, in der es solche Menschen gibt, warum hätte ich in eine solche Stadt nicht zurückkehren sollen? Ich weiß ganz genau, was Sie sich jetzt sagen werden oder was Sie mir vorhalten werden. Herr Frankl, schauen Sie, seien wir doch ehrlich, das sind doch bloße Ausnahmen gewesen. Ausnahmen von der Regel. Und in der Regel waren ja die Leute Opportunisten. Widerstand hätten sie leisten müssen. Und ich muss Ihnen, meine Damen und Herren, recht geben, aber bitte bedenken Sie doch eines. Widerstand setzt doch allemal voraus Heroismus. Und Heroismus kann man meiner Ansicht nach eigentlich nur von einem einzigen Menschen verlangen, und das ist man selbst. Und diejenigen, die sagen, man hätte sich lieber einsperren lassen sollen, bevor man Kompromisse eingeht oder sich mit den Nazis arrangiert hat und so weiter. Vollkommen richtig, aber eigentlich darf das nur jemand sagen, der für seine eigene Person unter Beweis gestellt hat, dass er es vorgezogen hat, sich in ein KZ stecken zu lassen, anstatt irgendwie sich selbst und seinen Überzeugungen untreu zu werden. Und wie am allerwenigsten kann man ja heute verstehen, die junge Generation, wie soll denn die das verstehen können, wie damals die Leute zittern mussten, bangen mussten um ihre Freiheit, um ihr Leben, um das Schicksal ihrer Familien, für die sie ja irgendwie Verantwortung getragen haben. Das alles muss man bedenken, aber nur umso mehr müssen wir bewundern die Menschen, die den Mut gehabt haben, unter Lebensgefahr sich der Widerstandsbewegung anzuschließen und dafür sogar mit dem Leben bezahlen zu müssen. So wie mein bester Freund damals, sein Name war Hubert Gsuhr, der wegen Wehrmachtszersetzung verurteilt wurde zum Tode und sein junges Leben geendet hat unter dem Fallbeil. Meine Damen und Herren, der Nationalsozialismus hat den Rassenwahn aufgebracht.
Aber wenn ich Ihnen verraten darf, wie ich darüber denke, dann lautet meine Antwort so: Es gibt eigentlich nur zwei Menschenrassen. Und das ist die Rasse der anständigen Menschen und die Rasse der unanständigen Menschen. Und die Rassentrennung geht quer hindurch durch alle Nationen. Und innerhalb jeder Nation quer hindurch durch alle Parteien und alle Gruppierungen sonstiger Art. Auch in den Konzentrationslagern ist man hier und da, sogar unter der SS, auf den einen oder anderen halbwegs anständigen Kerl gestoßen, genauso wie umgekehrt auf so manchen Falotten unter den Häftlingen. Gefahr droht ja nur anderswo. Die anständigen Menschen sind in der Minorität. Die anständigen Menschen waren immer eine Minorität und werden, glaube ich, auch immer eine bleiben. Aber die Gefahr liegt ja anderswo. Die Gefahr liegt dort, wo ein Regime, wo ein politisches System die unanständigen Kerle an die Oberfläche schwemmt und mit anderen Worten dafür sorgt, dass die negative Auslese einer Nation ans Ruder kommt. Das ist die eigentliche Gefahr. Aber davor, meine Damen und Herren, ist von vornherein keine einzige Nation gefeit. Und in diesem Sinne wage ich die Behauptung, dass grundsätzlich jede Nation holocaustfähig ist. Und was sind die politischen Konsequenzen, die wir aus alledem ziehen dürfen? Es gibt meines Erachtens nur zwei Stile von Politik. Oder lassen Sie mich sagen, zwei Typen von Politikern. Die einen, das sind diejenigen, die glauben, der Zweck heiligt die Mittel. Jedes Mittel, terroristisches eingeschlossen. Während die anderen Politiker sehr wohl sich dessen bewusst bleiben, dass es Mittel gibt, die selbst den heiligsten Zweck zu entweihen vermöchten. Und dieser Typus von Politikern ist es, den ich es auch zutraue, dass er aus all dem Lärm um diese Märztage heraushört die Stimme der Vernunft und heraushört die Forderung des Tages, oder besser gesagt dieses Gedenktages, und die kann nur lauten, dass alle, die guten Willens sind, endlich einmal die Hände einander entgegenstrecken über alle Gräber und alle Gräben hinweg. Ich danke. Nach dieser zutiefst berührenden und wichtigen Rede von Professor Viktor Frankl geht die Großkundgebung zu Ende.